willkommen in meiner Werkstatt. Ist es euch auch schon mal passiert, dass ihr einkaufen wart, habt ein Kleidungsstück gekauft und als ihr dann daheim wart, hat es eine ganz andere Farbe gehabt? Heute möchte ich mit euch über das Licht reden, wie es Farben beeinflusst und was ich in meiner Werkstatt geändert habe. Wenn ihr euch jetzt mal diese Szene genauer anguckt und sie vergleicht mit dieser Szene. Das Licht sieht völlig anders aus. Was habe ich geändert? Es ist die gleiche Werkstatt, die gleiche Tageszeit, aber ich habe was geändert. Ich habe vor kurzem dann tatsächlich die Birnen in meiner Lampe getauscht. Ich hatte schon länger so Energiesparlampen, die hatten ein etwas gelberes Licht. Ich habe immer gedacht, das ist okay, das reicht. Aber jetzt habe ich mir LED-Tageslichtlampen gekauft und das ist ein Riesenunterschied. Nicht mehr so gelb, viel weißer, ist vielleicht Geschmackssache, aber ich habe einen entscheidenden Unterschied gemerkt. Hier seht ihr die Werkstatt vor dem Lampentausch. Es sind Energiesparlampen drin mit ein bisschen einem gelblichen Licht. Ich fand es sehr schön warm und angenehm. Und auch in meiner Stehlampe hatte ich die gleiche Birne drin. Und hier seht ihr jetzt die LED-Tageslampen. Viel weißer, wie ich finde auch um einiges heller und eben mehr mit dem Tageslicht vergleichbar. Durch die Tageslichtlampen bin ich jetzt viel unabhängiger von der Tageszeit, auch von der Jahreszeit. Sonst habe ich immer, wenn ich ausgemustert habe, aufpassen müssen, dass ich das gleiche Licht habe. Die Energiesparlampen haben das nicht ganz ausgeglichen, was von Licht von draußen reinkommt. War es dunkler, war es einfach auch schon zu dunkel zum Ausmustern. Die Tageslichtlampen, da habe ich das Gefühl, das ist immer das gleiche Licht. Egal, ob es draußen dunkel ist, ob es draußen hell ist. Und das ist wichtig. Erstaunlicherweise ist es nämlich so, dass die Farben auf dem Entwurf anders auf das Licht reagieren als das Garn. Ich kann mir das nicht wirklich erklären, ich bin kein Physiker, ich gehe davon aus, das liegt daran, dass die eine Fläche glatt ist, die andere rau ist und das Licht dann anders gebrochen wird. Ich zeige euch mal ein paar Beispiele. In diesem Licht sieht die Farbe im Entwurf einfach nur grau aus. Warum habe ich dann dieses Türkis mit reingemischt? Bei der Tageslichtlampe wirkt die Farbe schon ganz anders. Besonders wenn ich jetzt weiter weggehe, sieht man, dass dieses Grau so einen leichten Türkisstich hat. Dieses Braun scheint überhaupt nicht zu dem Entwurf zu passen, aber bei der Tageslichtlampe sieht es schon ganz anders aus. Beim Grün macht das nicht viel Unterschied erstaunlicherweise. Da verändern sich die Farben zusammen. Also dieses Grün passt gut und bei diesem Grün passt es auch gut in dem anderen Licht. Ich habe dann sonst früher immer versucht, zur gleichen Tageszeit auszumustern. Oder auch gleich beim gleichen Wetter auszumustern, tatsächlich sogar, damit nicht sich das verfälscht und innerhalb von einem Bild die Farben unterschiedlich rauskommen. Jetzt bin ich da unabhängiger von. Auf jeden Fall ist es für mich jetzt viel einfacher, immer die gleichen Lichtverhältnisse zu haben. Es ist besonders beim Ausmustern gut, aber natürlich auch zum Arbeiten ist Tageslicht für mich viel angenehmer. Wenn ihr meine Videos regelmäßig verfolgt, ist euch vielleicht schon aufgefallen, dass ich tatsächlich jetzt angefangen habe mit dem neuen Bild, Steine im Bach. Ich habe schon ein Stück gewebt und in einem vergangenen Video habe ich euch erzählt, dass ich eine neue Methode ausprobiert habe. Ich habe die Vorlage nicht mit Farben ausprobiert, sondern mit Zahlen. Und meine Erfahrungen damit sind jetzt erste Erfahrungen, die ich damit gemacht habe. Die zeige ich euch in einem meiner nächsten Videos. Bis dahin, tschüss!